Musik Henni Koch Einer kleinen Heldin Weihnachtsabend Gelesen von Jasmin Stab Sie hieß Röschen Rösch War zwölf Jahre alt Die Tochter eines armen Forstwarts Und Waldarbeiters Und von ihrer Heldentat Will ich jetzt erzählen Hui, wie der Frost gestiegen war Die Luft prickelte Und stach förmlich Es krachte und knackte Im Geäst des Waldes Und die Sonne sah mit blutrotem Schein Darüber hin Dazu lag kein Schnee Splitternackt fror die arme Erde Und alles, was auf ihr war Fror mit und seufzte Es war der 24. Dezember Eben stieg die Sonne über den Berg Der an die Waldlichtung grenzte Worauf das Forsthaus lag Am Fenster stand Förster Siedentopf Er war zum Ausgehen gerüstet Und stach so in einem Kleiderüberfluss Dass er aussah wie ein wandelndes Fass Vom Gesicht waren nur die gutmütigen Plinzelaugen und die Nase zu sehen Von der man nicht wusste War es der blutrote Sonnenstrahl, der sie verklärte Oder war es natürliche Färbung Über den Kopf weg war eine von der Frau Försterin selbst gestrickte Kappe gezogen Die etwa die Form eines alten Rittervisiers hatte Zuoberst war die Pelzkappe gestülpt Förster Siedentopf war prummig Er war das immer, wenn er sich so einmummeln lassen musste Wie er's nannte Aber was sollte man bei dieser grimmigen Kälte sonst tun Wollte man nicht erfrieren Die Frau Försterin war in ihrem Element Sie hätschelte und verwöhnte so gern etwas Nur ihr Alter war für diesen Drang in der Regel ein sehr undankbarer Gegenstand Heute musste er notgedrungen stillhalten Denn in die vielen Hüllen Die diese übernatürliche Kälte nötig machte Kam er bei seinem Leibesumfang nur schwer allein hinein Auch hatte ihn die Försterin in den nunmehr bald 40 Jahren des Beisammenseins Doch trotz allen Sträubens bis zu einem gewissen Grad abhängig von sich gemacht Gerade ging sie durch die Tür Ihr Leibesumfang gab dem des Gatten nichts nach Sie hielt einen langen, grau gestrickten Schalenhänden Der den Hals des Eheherrn zieren und wärmen sollte So Peter, jetzt den noch um dann Aber da war des Herrn Peter Siedentopfes Geduldsfaden Der ohnehin keinem Schiffstauglich, unwiderruflich gerissen Alle wetter, Lenche Weil denkst du da nicht, wer Kleiderlade? Nix da Alleweil hab ich's aber grad satt Jetzt nix als wie fort G'morche, Lenche Alle, Waldmann Philax Ein schriller Pfiff galt den Hunden Oder sollte er etwaige Einwände der Frau Försterin abschneiden? Da fiel die Tür auch schon zu Um sich gleich danach im Spalt wieder zu öffnen Die Plinzelaugen und die Nase des Herrn Försters erschienen noch einmal Diese war wirklich rötlich Auch ohne den verklärenden Sonnenschein Lenche Die Bassstimme war ganz weich jetzt Gell, mach kein Bosse Ich hab's nit Bäs gemeint Und wann des Räsche kommt Gibst dem des Bämche Und all die Gib'm auch ein paar Äppel und niss Hirschte? Ich glaub als Bei der Räsche sitzt der Vogel nit im Hanfsame Und des Räsche Isse prächtig Mädche Das Herz lachte mit dem Leib Wammer des Kind sieht Gemorche auf Noch einmal der Krelle Pfiff Die Tür schmetterte zu Und ein kleines Erdbeben erschütterte das Haus Der Herr Förster Siedentopf stapfte durch den Flur der Ausgangstür zu Die Frau Försterin trat zum Fenster, ihm nachzuschauen Das hatte sie nun bald vierzig Jahre lang regelmäßig getan Durch Regen und Sonne Durch Sturm und Schnee Und immer hatten ihre Augen genauso warmen Schein gehabt wie eben jetzt Und dann wendete sie sich ins Zimmer zurück, die Pflichten der Hausfrau zu tun Geschäftig eilte sie hin und her Und dasselbe leichte Schüttern ging durchs Haus, das des Herrn Försters Tritte begleitet hatte Sie waren Leute von Gewicht, dies försterliche Ehepaar Es mochte jetzt zehn Uhr sein Die Frau Försterin schüttelte eben ein Staubtuch zum Fenster hinaus Infolge der Kälte wollte sie rasch das Fenster wieder schließen Da fiel ihr Blick auf das Hoftor Dort flutete die Sonne durch den Bogen Und mittendrin stand eine schlanke Kindergestalt Deren Blondscheitel sie vergoldete Keine Hülle schützte diesen Und die Kleidung des zarten Körperchens schien ebenfalls sehr leicht zu sein Oder kam es der Frau Försterin nur so vor? Just an derselben Stelle war vorhin die sehr völlige Gestalt des Herrn Försters verschwunden Und nun stand das Kind dort, wie ein Birkenreis, so rank und schlank Rösschen! rief die Försterin Und mütterlich besorgt klang die Stimme Rösschen! vorwärts! mach, dass du ins Haus kommst! Während das Fenster geschlossen wurde, kreischte auch schon die Haustür in den schweren Angeln Fast noch ehe die Frau Försterin sich wenden konnte, öffnete und schloss sich die Stubentür Das Rösschen stand vor ihr mit rotgefrorener Nase und blau-roten Händen Aber mit leuchtenden Augen Da bin ich, Frau Försterin! Und hat der Herr Förster an das Bäumchen gedacht? Rösschens Vater und Mutter waren aus dem Preisische eingewandert ins Hessenländchen Daher die feinere Aussprache der Kleinen Es lag überhaupt etwas Feines über der schlanken Kindergestalt Das hatte sie von der blonden, zarten Mutter Die so eine Apatige war Wie die Leute im Dorf etwas missbilligend sagten In zwei dicken Blondzöpfen waren die Haare gebändigt Die sich goldig über der Stirn krausten Braune Rehaugen leuchteten darunter Zartgliedrig und geschmeidig wie ein Reh war das Kind Wohlgefällig sah die Frau Försterin auf die Kleine Und schmunzelnd sagte sie Was wir denn nicht daran gedenkt habe Ei, wenn er dem Rehschen was verspricht Das ist wie's Evangelium So gut ist er, der Herr Förster Vater sagt's auch und Mutter Heller Jubel lag in der Kinderstimme Wie wird Mutter sich freuen? Wie geht's er denn ewe? Da kam ein Schatten in die leuchtenden Augen Ganz dunkel sahen sie mit einem Mal aus Voller Weh, kaum mehr wie Kinderaugen Danke, Frau Försterin Eben geht's ja wohl so Nur bloß ich fürchte Die Stimme bebte so, dass sie verstummte Und dann kam der jähe Umschlag Wie ihn Kinder haben Und ganz junge Menschen Also ich darf ein Bäumchen haben? Sowas Nein, sowas Leicht wie ein Elfchen Drehte sich Röschen auf dem Absatz Dass die Blondzöpfe und die dünnen Röckchen flogen Lachend klatschte sie in die Hände Froh bin ich So froh wie ein König Nein, wie meine Meisen Wenn ich ihnen morgens Futter streue Wir essen nur einen halben Wecken morgens zum Kaffee Damit wir etwas für die Vögel übrig behalten Ich möchte nicht satt sein Wenn ich weiß, sie hungern Mit halbem Ohr nur Hatte die Frau Försterin Auf Röschens Geplauder gehört Sie watschelte vom Schrank zur Kommode Öffnete hier ein Schubfach Und dort eins Und trug alle Hand auf dem Tisch zusammen Jetzt winkte sie der Kleinen Hole mal den Korb dort, Röschen So Nun geb mal eine Moll her Da des ist Kaffee und Zucker Und ein bisschen Mehl vor die Mutter Ein Pintje Butter ist auch dabei Vielleicht backt sie noch einen Kuchen Und das Duch hab ich ihr gestrickt Bei der Kälte braucht man warm Zeich Da Des ist vor ein Kletje vor dich Schieblau, gell? Ich hab gedenkt Des Det der Stehe Und Äppel und Nis sind von meinem Alt Des hat er mir noch besonders ans Herz gelegt Röschen hielt ihre beiden derben Arbeitsharten Hände umklammert Und streichelte sie lind und sacht Als ob's die weichsten Feenhände wären Worte hatte es noch keine gefunden Mach kein Bosse Mädchen Polterte die Försterin Dadurch ihre Rührung zu verbergen Denn sie hatte ein weiches Herz Los gelasse, die Milch leift immer Und draußen war sie Das Röschen sah ihr nach Und wischte mit beiden nun unbeschäftigten Händen Die hellen Tränen aus den braunen Augen Und jetzt kamen Worte Was wird Mutter sagen, Mutter? Ein Jauchzen war's Eilig nahm es den Korb, der die Schätze barg Und war schon an der Tür Durch die soeben die Frau Försterin eintrat Ui, des geht Hast du nit geseh? So doll Ding Alleweil wird erste Schälche Kaffee getrunke So, und der Philipp kann der Trager helfen Der hat Zeit Du hast ja des Bämchen noch gar nit Und die Äppel und die Nis Danke, danke auch vielmal Rief das Röschen überglücklich Jeder Nerv zappelte an ihm vorzukommen Was wird Mutter sagen, was wird Mutter sagen? Die Frau Försterin verstand dies Drängen Und nahm es durchaus nicht übel Im Gegenteil Sie heizte dem Philipp gewaltig ein Der allerhand Ausreden hatte Und dem dieser Gang im klingenden Frost Gar nicht passte Viel lieber wäre der im warmen Stall Bei seinen Kühen geblieben Aber wo die Frau Försterin befahl Da gab's nur Gehorsam Fünf Minuten danach Ging der Philipp und das Röschen Seite an Seite im Wintersonnenschein Die Frau Försterin hatte um Röschens Scheitel Den derben grauen Schal gebunden Den ihr Eheherr verschmäht hatte Und die schlanke, zarte Gestalt Steckte in einem unförmigen Umschlagtuch Das sehr warm, aber gar nicht schön war Der Nachblickenden aber gefiel das Kind So entschieden besser Befriedigt nickte sie vor sich hin Hätt sich ja, weiß der Himmel Alle Knechelcher im Leib erfrieren kenne Das Würmchen Was desse paar Auge im Kopf hat Die mache em warm bis in de Maage Sie dachte an Röschens Abschiedsblick In dem das ganz kleine, dankbare Herz gelegen hatte Mein Alter hat recht Es ist so prächtig, Mädelche Wann uns eines sowas hätt Und sie seufzte tief dabei Das Röschen trippelte leichtfüßig Neben dem gewichtig stapfenden Philipp hier Es trug das Bäumchen über der Schulter Die schlankste, niedlichste kleine Tanne Die man sich denken konnte So niedlich und schlank wie das Röschen selbst Philipp hatte sich mit allem anderen bepackt Das grüne Geäst des Bäumchens bildete solch einen passenden Rahmen Um Röschens helles Gesicht und die Goldglöckchen, die sich unter dem grauen Schal vorstallen Das Röschen wie das Weihnachtsenglein selber aussah Alle sahen es Nur der Philipp nicht Der dicht daneben lief Und den Blick am Boden hatte Die Bäume sahen es Und nickten sich zu Und raunten und rauschten Und neigten die Wipfel zum Gruß Auch die Vögel sahen das Röschen als Weihnachtsenglein durch den Wald ziehen Und hätten sie nicht so schlimme Zeit durch den bitterbösen Frost gehabt Hätten sie ganz anders jubiliert, dem Röschen zu ehren Denn das war ihre Freundin, die für sie sorgte in dieser schlimmen Zeit Wenn sonst niemand an sie dachte Ja, sie kannten das Röschen Ihnen war es stets ein Englein Auch wenn es nicht wie jetzt mit dem Weihnachtsbäumchen durch den Wald trippelte Und das helle Gesicht mit den frohen Augen aus dem grünen Geäst hervorschaute Die Vögel hatten das Röschen immer lieb So piepten sie denn, so gut es eben gehen wollte Und hüpften von Ast zu Ast hinter Röschen her Ein Buntspecht vor allem tat sich vor Ganz märchenhaft schön leuchtete sein Gefieder in der roten Wintersonne Während er den Weg entlang von Zweig zu Zweig flatterte Röschen hatte den bunten Freund längst entdeckt Und ihm glückselig zugenickt Er musste endlich auch dem beschränkten Auge Philips auffallen Der wies darauf hin Gucke mal den da, Rab ist es nicht Röschen lachte hell auf Und der Schalk saß ihr in den Augen Geheimnisvoll sagte sie Weißt du das denn nicht? Es ist ja der Wundervogel, der alle hundert Jahre nur einmal kommt Wer ihn zuerst sieht, der hat Glück, immer Glück Ätsch, ich hab ihn zuerst gesehen Dummes Ding Sagte Philipp Es ist eine verzauberte Prinzessin Plauderte Röschen weiter Die gern Märchen las Wer den Vogel fängt Und ihm eine gelbe Feder auszieht Und die auf seinen Hut steckt Für den verwandelt sich der Vogel Und er darf die Prinzessin heiraten Lauf Philipp, eile dich Fang ihn Da, da fliegt er hin Armer Philipp Hell lachte das Röschen Philipp hatte mit großen, klotzenden Augen zugehört Jetzt grinste er geringschätzig Dumm Ding Sagte er noch einmal Aber Röschen lachte Sie waren nun an den Waldrand gekommen An dem sich der Weg neben dem Bahngleis hinzog An diesem Weg, dicht am Bahngleis Lag Röschens armes, kleines Elternhaus Am Weg in die weite, weite Welt Sagte Röschens Mutter Aber wir bleiben daheim, wir drei Sagte dann das Röschen Den Arm um der Mutter Hals gelegt Wir bleiben da, wir drei Der Vater, du und ich Immer und immer Ja, Mutterlieb Wie Gott will, Herzchen Nickte die Mutter Und sah mit stillem Blick nach oben Weiß und schlank und blond und zart sah sie aus So zart, als ob ein Hauch sie umwehen könnte Philipp und Röschen kamen jetzt an einer hohen Telegrafenstange vorüber Ein Sausen und Summen und Dröhnen ging durch sie hin Als ob das Holz lebendig wäre Mit geheimnisvollem Blick winkte Röschen ihren Begleiter herzu Sie legte das Ohr an das Holz und bedeutete ihn stumm, dasselbe zu tun Das pfeift, sagte Philipp nach einer Weile und lachte dumm Aber Röschen hob warnend den Finger Hörst du, wie es stöhnt und jammert? Einer der Luftgeister sitzt da gefangen und gebannt Er hat irgendetwas Böses getan Ich weiß nicht was Und muss nun büßen, bis die Stange einmal fällt oder umgehauen wird Und das kann lange, lange dauern Armer Geist Philipp sah Röschen ganz scheu von der Seite an Rappelte es bei ihr Dummding Stotterte er zum dritten Mal Aber dann machte er große Schritte Ihm war ungemütlich in solcher Gesellschaft Das Röschen aber flog voraus Dort am kleinen Fenster hatte es etwas bemerkt Es war Mutter und im Nu war das Röschen bei ihr Was ich bringe, was ich bringe Die Worte überstürzten sich Die Mutter konnte gar nicht klug daraus werden Philipp, der den Korb heranschleppte, redete deutlicher Mit fünf Pfennigen in der Hand trabte er gleich danach heimwärts Um die Telegrafenstange machte er aber einen Bogen Sah sich misstrauisch um und murmelte zum vierten Mal Dummding In der kleinen Stube stand das Röschen vor dem Tisch Auf dem das Tannenbäumchen aufgestellt war Röschen band die roten Äpfel fest Die Mutter schnitt kleine Netze aus Goldpapier Worin die Nüsse aufgehängt werden sollten Röschens Augen leuchteten Als sie eben die kleinen goldenen Netze im grünen Geäst befestigte Wundervoll! rief sie Hat Großvater dich das gelehrt? Leise lachte die Mutter Wenn er mich nichts weitergelehrt hätte So ein kluger Mann war Großvater, nicht wahr? Klug, Kind, und gut, so gut Alle hatten ihn lieb Besonders seine Schulkinder Und er wusste so viel Und mehr wie manch einer in der Stadt Was, Mutter? Röschen wiederholte sichtlich oft Gehörtes Die Mutter nickte Aber Vater weiß auch viel Fast klang's wie ein bisschen Eifersucht in der Kinderstimme Vater wollte eben auch Lehrer werden, siehst du Aber da starb sein Vater Und es war kein Geld da Ja, und er musste seiner Mutter helfen Und da ist er vom Seminar fort und hat gearbeitet, wo er konnte Das Röschen sah mit dunklen, scheuen Augen nach der Mutter Die nickte wie im Traum Wär ich nur stark gewesen, Kind Und hätte auch arbeiten können wie andere Ungestüm umschlang das Kind sie Brauchst du ja gar nicht Sollst du ja gar nicht Wart nur, wenn ich erst groß bin Und der Förster Siedentopf ist so gut mit Vater Er hat ihm doch die Forstwartstelle gegeben Und wir dürfen in dem lieben Haus hier wohnen Dicht am Wald Und die Züge fahren vorbei In die weite Welt Und wir denken uns bei jedem was anderes aus Du und ich, Mutter Wie schön's da draußen ist Wie wunderschön Aber wir bleiben doch gern daheim Beim Vater Dem Herrn Förster Und der Frau Försterin Und bei den anderen im Dorf Die alle so gut sind Röschen presste ihr heißes Gesicht An der Mutter stilles Weißes Die legte den Arm um ihr Kind Und den Kopf auf seinen Blondscheitel Röschen aber machte sich eilig frei Und fuhr fort, das Bäumchen zu schmücken Das mit den roten Äpfeln Und den goldenen Netzen Schon sehr festlich Weihnachtlich aussah Mit leuchtenden Augen Sah das Kind auf das Werk seiner Hände So ein guter Mann ist der Herr Förster So gut Ich will auch gut werden, Mutter Ich will mal was ganz Großes, Gutes tun Sollst schon sehen, Mutter Röschen glühte Die Mutter lachte Wurde aber gleich wieder ernst So einmal was Besonderes tun Ist nicht das größte Kind Im kleinen Großsein Darin liegt's Aber ich möchte doch mal was ganz Besonderes tun Beharrte Röschen Was die Mutter sagte Verschlang das Donnern Des vorübersausenden Eilzugs Das kleine Haus schien in seinen Fugen zu wanken Röschen war ans Fenster gestürzt Ganz erschrocken sagte sie Als das Brausen etwas verklang Da, fast wär ich zu spät gekommen Über meinem Bäumchen hatte ich die Zeit ganz vergessen Aber ich hab doch noch eine feine Dame gesehen Mit einem blauen Schleier Ihr Gesicht war so schön, Mutter Und sie sah so glücklich aus Wohin sie wohl reisen mag Es war eine Lieblingsbeschäftigung von Röschen Sich Geschichte und Schicksal Der im Flug vorübersausenden auszumalen Auf die sie zuweilen durch Zufall Einen genaueren Blick erhaschen konnte Und die Mutter half treulich dabei Das kam gleich hinter den Märchen Es hatte so schön werden sollen heute Röschen hatte sich ganz besonders Auf diesen Weihnachtsabend gefreut Das Bäumchen war über die Maßen fein In seinem Schmuck Ach, und es war doch alles so traurig geworden Schon gleich um Mittag Der Vater war eben von der Waldarbeit heimgekommen Hatte die Mutter einen ihrer schwersten Brustkrämpfe gehabt Ganz unerwartet hatte er sie diesmal überfallen Dass sie lautlos neben ihrem zum Tode erschrockenen Kind Zusammengesunken war Röschen konnte nur lautjammernd den Vater rufen Nachdem es zitternd und erfolglos versucht hatte Die Bewusstlose aufzurichten Der Vater fütterte die Ziege Und eilte auf den Hilferuf seines Kindes entsetzt herbei Was ist's, Vater? Seine Stimme zitterte Ich, ich gehe zum Arztröschen Hatte er statt aller Antwort gesagt Und er war gegangen Als dann die ohnmächtige Frau die Augen wieder öffnete Das Kind, Anton War ihr erstes Wort gewesen Es hat sich so auf den Abend gefreut Mutter dachte immer erst an die anderen Sei still, Elise Sprich kein Wort Jetzt kommst nur du in Betracht Sie hatte seufzend die Augen geschlossen Sie war zu schwach Röschen hatte still vor sich hingeweint Und die Mutterhand hatte so lange herumgetastet Bis sie ihres Kindes Hand zu fassen bekam Der Vater aber war leise gegangen Er wollte sich erst bei Förster Sedentopf entschuldigen Und dann zur Stadt gehen nach dem Arzt Das war ein weiter Weg Und diese Kälte dabei Unheimlich schier Der kleine Ofen glühte Röschen konnte nicht mehr dafür tun Und doch ging's wie ein Frosthauch von den Wänden aus Das Kind erschauerte auf der Bank in der Ecke Wo es hinter seinem Bäumchen saß Und die erstarrten Hände rieb Die Mutter schlummerte nebenan So oft Röschen an die Tür trat und hineinspähte Lag das weiße, stille Gesicht unbeweglich auf den Kissen Es wollte das Kind schier eine Furcht überkommen Leise weinte es vor sich hin Es hauchte in die roten Hände Ganz steif waren sie Diese Kälte Wie mochte es draußen sein Die armen Vögel Ach, und sie hatten nicht einmal ihr Abendbrot bekommen Röschen hatte es ganz vergessen Zum ersten Mal heute Aber war das zu verwundern? Das Kind trat zum Fenster Es hauchte gegen die Eiskruste Über die blitzenden Kristalle Huschte der Flammenschein vom Ofen her Draußen war schon ein Dämmern über der Waldwelt Im Westen glühte es noch matt Dort zeichnete sich das Geäst schwarz gegen den Himmel Röschen starrte darauf hin Heiligabend Sagte es leise Dort steigen jetzt die Englein zur Erde Und begleiten das Christkind Eine Träne lief über das Kindergesicht Andere folgten Da Was war das? Solch ein sonderbares Knacken Krachen Bersten Ein Rauschen über dem Dach Ein schweres Streifen Stürzende, berstende Ziegel Und dann ein Fall Dumpf Schwer Ein Schüttern Anhaltend Als Wanke der Grund Auf den Zehenspitzen Zitternd an allen Gliedern Aber entschlossen Tastete sich Röschen Durch die plötzlich Beängstigend Tiefen Schatten Des Zimmers Der Tür zu Über den kleinen Flur Zur Haustür Es öffnete sie Und ein Strom Von Eiseskälte Drang herein Es legte die Hand Über die Augen Um besser sehen zu können Der Schein Im Westen Blendete Und dann konnte Das Röschen Unterscheiden Was die Ursache Des schweren Falles Und all der Begleitenden Geräusche Gewesen war Quer über den Schienen Von jenseits Des Bahngleises Herübergestürzt Lag eine mächtige Alte Buche Ihre Krone Hatte im Fallen Das Dach Des Häuschens Gestreift Der Frost Hatte den alten Baumriesen Den wohl der Zahn Der Zeit schon Mürbe gemacht Haben mochte Ins Mark getroffen Und zu Boden Geschmettert Röschen Stand und schaute Ein großer Jammer Um den Gestürzten Quollen dem Kinde Auf Manch liebes Mal Hatte es in Sommertagen Mit der Arbeit Unter dem alten Baum Gesessen Da lag er nun Der alte Liebe Freund Und war's nicht Als ob er im Stürzen Noch ihm Dem Röschen Liebewohl hätte Sagen wollen Quer über die Schienen Hatte er sich gestreckt Um mit den obersten Zweigen Das Häuschen Der kleinen Freundin Erreichen zu können Quer über die Schienen Barmherziger Himmel Musste nicht bald Der Abendschnellzug Vorübersausen Der Den das Röschen Immer mit besonderer Spannung erwartete Weil er schon erhellt war Und man das Innere So schön überschauen konnte Röschen flog Über die Stufen Zurück Zur Haustür Über den Flur Zum Zimmer Zur Uhr Richtig Zwanzig Minuten Nach fünf Um Viertel vor sechs War der Zug fällig Fünfundzwanzig Minuten Also noch Und der Zug Brauste heran Und da draußen Am Baum Der quer über den Schienen Lag Da Da Dem Röschen Fuhr mit einem Mal Ein Schrecken Durch den ganzen Körper Es presste die Hände Gegen den Mund Um nicht aufzuschreien Leise Machte es ein paar Schritte Zur Schlafzimmertür Zur Mutter hin Nein Die durfte nicht gestört werden Solch tiefer Schlaf War noch jedes Mal Auf einen bösen Brustkrampf Gefolgt Sie schliefe sich so gesund Hatte die Mutter Mit ihrem leisen Wie in Lächeln Gesagt Wenn sie danach Noch bleicher Noch durchsichtiger Von ihrem Lager Erstand Die Mutter Die Mutter musste schlafen So keinen holen Wenn nicht ein Wunder Ihr jemand zuführte Und die Zeit war an Mit diesem unentschlossenen Hin und Her Die kostbare Zeit An der vielleicht Handlos handelte es Handelte es Und Lichtchen um Lichtchen Und kleiste das Bäumchen Wie anders hatte es sich Größchen gedacht Wenn es brennen würde Jetzt das Tischtuch Aus der Schublade An eine Bohnenstange Draußen geknotet Gab es eine Notflagge Noch acht Minuten Größchens Hände Zitterten nun doch Als sie den Tuchknoten Um die Stange schlang Hörte man nicht Schon das Donnern Von Ferne Barmherziger Gütiger Gott Flink Flink Das Bäumchen Mitten auf dem Gleis Stand es jetzt Flackern Träckten sich die Flämmchen In der Eisesluft Kein Windhauch Regte sich Sie brannten hell Und klar Hinter dem Bäumchen Stand Röschen Blass Aber unerschrocken Mit den Schultern Und dem weißen Gesicht Ragte es Über das Bäumchen Hinaus Die Arme Hatte es hochgehoben Und schwenkte die Flagge Hilf Hilf lieber Gott Hilf Hilf Denn jetzt Klang ein Brausen Von fern Deutlich Unverkennbar Näher Und näher Und jetzt Tauchten weit weit Am Ende der Bahnlinie Zwei Glutaugen auf Sie wurden größer Und größer Lauter klang das Donnern Ein Trönen und Schüttern Immer näher Näher Vater unser Der du bist Im Himmel Betete Röschen laut Und schwenkte die Flagge Näher Toaste das Donnernde Ungetüm Geheiligt Werde dein Name Näher Immer näher Donnerte das Unheil Es gibt kein Entrinnen Dein Reich komme Dein Wille Geschehe Im Himmel Wie auf Erden Hält denn nichts Nichts Das drohende Verderben auf Der Boden Tröhnt Und schwankt Heranbraust's Wie mit Höllengewalten Noch ist's Vielleicht Zwanzig Vielleicht Dreißig Meter Entfernt Von dem Strahlenden Weihnachtsbäumchen Von dem Betenden Seiner Sinne Kaum mehr Mächtigen Kind Angstvoll Starren die Weit Aufgerissenen Augen Aber die Hände Umklammern Den Stiel Der Flagge Schwenken Und Schwenken Und Die Lippen Beten Ein Angstschrei Ist's Nun Vergib uns Unsere Schuld Wie auch Wir vergeben Unseren Schuldigen Und Führe uns Nicht in Versuchung Sondern Erlöse Uns Von dem Übel Denn Dein Ist das Reich Vorwärts Stürzt Sich Das Ungetüm Unaufhaltsam Unentrinnbar Und Die Kraft Geht Nicht Ein Ruck Durch die Heranbrausende Wagenkette Und Die Herrlichkeit Scheint Nicht Eine Gewisse Unruhe Hinter Der Maschine Dort Wo Der Steht Der Die Verantwortung Trägt Für All Die Menschen Leben Die Sich Seiner Führung Anvertrauten Lässt Nicht Die Rasende Wucht Des Herandonnerns Doch Etwas Nach In Ewigkeit Amen Die Kinderstimme Erlischt Die Kindeskräfte Versagen Es Singt Die Flagge Und Die Kleine Heldin Singt Die Sie Hochgehalten Hat Mit Der Willenskraft Eines Fertigen Menschen Umsonst Wirklich Umsonst Hatte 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 Das Kind Sein Junges Leben Geopfert Nur Um Die Zahl Derer Zu Vermehren Die In Wenigen Sekunden Hier Zum Opfer Fallen Müssen Nein Ein Ruck Ist Wirklich Durch Die Wagenkette Hingegangen Der Mann Auf Der Maschine Hat Das Warnende Zeichen Noch Im Letzten Augenblick Entdeckt Er Hatte Eben Daran Gedacht Dass Heilig Abend Ist Und Dass Seine Kinder Daheim Wohl Jetzt Vor Den Brennenden Weihnachtskerzen Stehen Da Hat Er Sich Die Augen Gerieben Und Wieder Einmal Ausgeschaut Auf Die Strecke Was War Das Äffte Ihn Traum Da Kaum Zwanzig Dreißig Meter Weit Entfernt Stand Mitten In Seiner Bahn Ein Brennendes Weihnachts Bäumchen Und Dahinter Heiliger Himmel Hellwach Ist Der Mann Mit Allen Sinnen Er Greift In Die Bremse So Fest Er Kann Ein Zittern Und Rucken Läuft Von Wagen Zu Wagen Dem Keuchenden Ungetüm Sind Die Glieder Gelähmt Ein Paar Meter Schleppt Er Sich Noch Vorwärts Und Dann Steht Es Steht Als das Röschen Wieder Aufwacht Aus Der Tiefen Ohnmacht Liegt Es Auf Der Bank Im Zimmer Jemand Hat Ihm Ein Kissen Unter Den Kopf Geschoben Vor Ihm Auf dem Tisch Steht Das Brennende Bäumchen Röschen Fährt Sich Mit Der Hand Über Die Augen Träumt Es Oder Nein Das Krässliche War Ja Wahr Deutlich Hörte Man Von Draußen Das Schnauben Der Maschine Und Ein Rufen Und Schreien Und Lärmen Von Menschen Röschen War Mit Beiden Füßen Zugleich Von Der Bank Und Wollte Aufspringen Aber Es War Zu Matt Wir Blickte Es Um Sich Im Zimmer War Niemand Aber Eben Kam Die Frau Försterin Aus Der Schlafstube Und Legte Den Finger An Die Lippen Psst Röschen Sie Schläft Noch Zum Klick Nix Hat So Gehört Wie ist Dir's Denn Danke Ich Ein Zittern Lief Durch Die Kindergestalt Röschen Klammerte Sich An Die Herzutretende Frau Schoi Blickten Die Augen Nach Dem Fenster Aber Dort Draußen Alles Gut Ewe Schaff Se De Baume Weg Röschen Weiste Dass Du Dene Vielleicht All Des Lewe Geritt Hast Und Mehr Dann Lieber Tot Sein Als Kribbel Der Frau Liefen Dicke Tränen Über Das Gute Runde Gesicht Sie Saß Jetzt Auf Der Bank Neben Dem Kind Und Hatte Dessen Kopf An Die Brust Gezogen Still Weinte Auch Das Röschen Vor Sich Hin Hell Strahlten Die Weihnachtskerzen Über Die Gruppe Wie Bin Ich Hereingekommen Fragte Jetzt Röschen Leise Ich Hab Dich Aufgepackt Und Reingetrage Schwer Bis Dir Nicht Da Ist Unser Einse Anna Präckel Die Frau Försterin Lachte Jetzt Durch Ihre Tränen Ich Bin Gerade Dazukomme Wie Der Zug Gebremst Hat Und Hab Die Bescherung Gesehe Ich Habe Moll Nach Der Mutter Gucke Wolle Der Vater War So Außen Wer Zum Doktor Ist No Und Mehr Alter Ist Gerade Auch Komme Du Wisch Ja Der Hat Viel Übrig Fürs Räschen Gelle Was Witt Er Jetzt Er Sage Und Recht Hat Er Wahrhaft Ich Die Frau Übermannte Plötzlich Die Rührung Sie Presste Das Kind An Sich Und Schluchzte Laut Auf Kind Wirst Du Denn Stil Gebliebe Und Hätt Dich Über Fahre Lasse Ich Weiß Nicht Sagte Das Röschen Und War Ganz Niedergeschlagen Da Ging Die Tür Auf Und Förster Siedentopf Steckte Seinen Kopf Herein Ist Bei Sich Na Da Hat Sie Ja Die Guckel Ja Wieder Auf Röschen Du Biste Pracht Mädchen Ich Hab Es Ja Immer Gesagt Gell Aldi Er Schüttelte Das Kindes Hand Als Ob Er Den Zarten Arm Ausrenken Müsse Das Röschen Ein war feuerrot Und sah ihn Scheu an Er Winkte Nach Der Tür Du Traus Stehepaar Und Wolle Durchaus Ihre Lebensretterin Wie Sie Sage Sehe Ich Wern Sie Rein Lasse Häh Ehe Röschen Zustimmen Oder Abwehren Konnte War Das Zimmer Schon Dicht Mit Menschen Angefüllt Sie Hatten Nicht Auf Erlaubnis Gewartet Während Der Baum Fortgeschafft Wurde Waren Viele Von Den Fahrgästen Des Zuges Ausgestiegen Die Art Der Warnung Und Glücklichen Errettung War Besprochen worden Förster Siedentopf Hatte Das Seine Getan Röschens Verdienste In Immer Helleres Licht Zustellen Immer Dichter Wurde Wurde Die Gruppe Die Ihn Umtränkte Und Dann Hatten Alle Die Kleine Heldin Sehen Ihr Danken Wollen Sie Hatten Sich Dem Förster Nach Ins Zimmer Getränkt Und Dort Das Röschen Umringt Bald Plass Bald Rot Stand Das In Ihrer Mitte Hatte Die Augen Voll Tränen Und Lächelte Darunter Her Lieb Und Verschämt Die Frau Försterin Hatte Die Tür Zur Schlafstube Zugezogen Mit Hastig Geflüsterten Worten Den Nächsten Verständigt Die Mutter Ist Krank Und Liegt Da Drinnen Schwer Krank Armes Kind So Raunte Einer Dem Anderen Zu Eine Junge Plasse Frau Hatte Eben Den Arm Um Röschens Hals Gelegt Ich Habe Sechs Kinder Ohne Dich Hätten Sie Jetzt Vielleicht Keine Mutter Mehr Gott Lohne Diers Kind Und Sie Küste Das Röschen Warm Und Lieb Wie Sie Die eigenen Kleinen Daheim Küste Ein Herr Trat Herein Groß Breitschultrig Stattlich Ein Aufrechter Mann Er Nahm Des Röschens Hand Und Schüttelte Sie Ernst Voll Achtung Als Ob Er Einem Anderen Mann Gegenüber Stünde Die Reise Konnte Weiter Gehen So pfeift Se raus Des Erste Hedentopf Nickte Seiner Frau Zu Seine Kleinen Zwinkeräuglein Blinzelten Nochmal So stark Als Gewöhnlich Draußen Wurden Schuhe Abgestoßen Der Vater Rief Röschen Und Lief Nach Der Tür Zugleich Wurde Eine Schwache Stimme Im Nebenzimmer Laut Röschen Röschen Die Mutter Zu Ihr Flog Das Röschen Pracht Mädchen Habt Ihr Rösch Des Luft Machen Sich Überstürzend Erzählte Er Und Die Frauförsterin Füllte Die Notwendigen Pausen Da Der Mensch Atmen Muss Blass Stand Der Forst Wart Rösch Nur Seine Augen Sprachen Er Lies Sich Die Hände Schütteln Von Seinem Vorgesetzten Und Dessen Frau Moje Fri Komm Ich Widder Und Seh Nach Der Frau Um Des Esse Brauche Se Sich Nitze Sorge Die Siedentoppen Hat Allemal Was Zum Siede Im Dob Mit Diesem Scherz Und Mit Nassen Augen Ging Die Frau Försterin Siedentopf Hinter Ihrem Vorangehenden Mann Hier Durch Den Nächtlichen Weihnachtswald Klar Blinkerten Die Sterne Ein Schier Übernatürliches Flimmern Und Leuchten War's Da Oben Es War Ja Heilig Abend Vater Rösch Ging In Die Kammer Zu Frau Und Kind Da Drinnen Haben Die Drei Noch Lange Zusammen Geredet Röschen Und Der Vater Saßen Auf Mutters Bett Vater Und Mutter Hatten Jede Eine Von Ihres Kindes Händen Und Hielten Sie Fest Umschlossen Im Zimmer Erlosch Ein Kerzchen Ums Andere An Röschens Weihnachts Bäumchen Aber Dafür Strahlten Röschens Augen Umso Mehr Erlosch Erlosch